Servus und Hallo zum 5. und letzten Teil unserer Motorradtour in den Dolomiten. Heute geht's nach Hause und dabei liegen folgende Pässe auf unserer Route: der Falzarego-Pass, der Valparola-Pass und der Staller-Sattel. Zu guter Letzt fahren wir dann noch durch den Felbertauerntunnel. Viel Spaß beim Schauen! Der Falzarego-Pass ist ein 2105 Meter hoher Gebirgspass in der italienischen Provinz Belluno. Der Passo di Falzarego ist ein breiter, mit Felsbrocken übersäter Sattel südwestlich des Dolomiten-Hauptmassivs der Tofane. Den Valparola-Pass überqueren wir nun zum zweiten Mal. Bereits in Teil 2 unserer Motorradtour in den Dolomiten könnt ihr dabei atemberaubende Drohnenaufnahmen zum Passe di Valparola sehen. Er liegt auf einer Höhe von 2168 Meter und seine Straße steigt südseitig noch bis zu ihrem Scheitelpunkt an, wo sich ein Parkplatz sowie ein Museum befindet. Let's make the most of this night. Come on, baby, take my hand. And we don't need to do the things we don't want to do. Auf dem Weg zum Staller Sattel wollte uns das Navi wohl einen Gefallen tun und ein paar Kilometer einsparen. Die Abkürzung führte uns über kleine, schmale und desolate Straßen und endete dann in einer Vollsperrung. Aber seht selbst. Der Staller Sattel ist ein Gebirgspass in den Ostalpen. Er verbindet das Antholzer Tal im Westen mit dem Defereggental im Osten. Die Passhöhe liegt auf 2052 Meter Höhe und über dem Passo Stalle verläuft die Grenze zwischen Italien und Österreich. Auf der italienischen Seite bestehen aufgrund der geringen Straßenbreiten eine Einbahnregelung sowie ein Verkehrsverbot für Wohnwagen und Busse. Die Fahrt über den Staller Sattel von Österreich nach Italien zum Antholzer See ist nur von der 1. bis zur 15. Minute erlaubt. Die entgegengesetzte Richtung von Italien nach Österreich ist daher nur von der 30. bis zur 45. Minute möglich. Dies wird durch Ampeln entsprechend geregelt.
Der Felbertauerntunnel stellt gemeinsam mit der Felbertauernstraße den kürzesten Weg zwischen Salzburg und Osttirol dar. Er ist mit knapp 5,3 Kilometern der 11. längste Tunnel in Österreich.